stehen. Flieh davon heute Vormittag, weil Madeleine das gerne mag. Einfach? Ich kannte Brell gar nicht und ich schäme mich dafür. Also es ist ein kein leichter Abend, aber ein hoffnungsvoller. Also es geht in allen Nummern um etwas Existenzielles und das ist spannend. The days are strung with bells, we caught the sea in shells, we conquered wishing wells and songs of carousels. Und man kriegt schon durch die Lieder, durch die Texte, durch die, wie sie geschrieben sind, auch eine Ahnung von dem, wie Jacques Brel war. Da steh ich also an, ich tritt auf vorne Mann, das hab ich exerziert, also kommt jeder dran. It's like a big warm hug being here and to experience a French cabaret, which is essentially what this is, in a space like this is magical. Dann nennt man mich den lieben Gott, den sie zwischen Hot und Trott im Telefonbuch unter Schrott als Schiedsrichter verkaufen. Brel war romantisch, ohne kitschig zu sein. Er war subversiv für die Zeit, ohne Blumenkind zu sein. We're on a carousel, a crazy carousel, and then we go around and then we spin around, high above the ground and up again around and down again around, and down again around, so above the ground and we got to yell down. Ich bin damit groß geworden, deswegen, also die meisten Lieder kannte ich eh, meine Mutter hatte all die Schallplatten, aber auch Französisch halt, ne? Also die Übersetzungen habe ich erst in, die Englischen erst in New York kennengelernt. Und eben jetzt haben wir uns mehr beschäftigt, auch mit den deutschen Übersetzungen, beziehungsweise einige selbst gemacht. Sie dachte nicht, lalalala. Er dachte nie, lalalala. So wird das lalalala. Mir lalalala. Ein Genie. Hey! Ja, ich denke, wir KünstlerInnen haben auch irgendwie die Aufgabe, Menschen daran zu erinnern, dass es etwas Größeres gibt, für das wir kämpfen können, für die Liebe, für die Hoffnung. Und das, finde ich, erzählen die Lieder alle sehr gut. And he lifts it up above, and he pisses like a cry for an ungrateful love.